1, 2, 3, 4 Geweginzchen gackern, gickern, Gitarre geklemmte Sollte mal ein Ton versickern, Zuck ich mit der Wimpe Spiel ich Seite 3, so klingt ein G, das find ich gut Wenn ich weiter spiel, so find ich immer wieder Mut Sollte mal ein Ton versickern, Zuck ich mit der Wimpe